Hallo, in diesem Video geht es darum, CNC-Einsteigern ein Gefühl dafür zu vermitteln, welche Schnittwerte bei Holz, Aluminium und Messing gute Ergebnisse liefern können. Und zwar ohne den Anspruch, dass die jetzt immer absolut perfekt sind. Das hängt sowieso von vielen verschiedenen Faktoren ab, beispielsweise von der Maschine, die man benutzt. Oder im Falle von Holz gibt es auch einfach gar keine perfekten Schnittwerte, weil die Eigenschaften, von denen sich die Schnittwerte ableiten, viel zu variabel sind. Es sind auch teilweise ältere Beispiele dabei, wo ich noch ein bisschen langsamer fräse, wo ich jetzt schneller fräsen würde, wo ich im Gegenlauf gefräst habe, wo ich jetzt im Gleichlauf fräsen würde. Das sind alles nur Nuancen, die jeder für sich selber herausfinden muss. Solange das Ergebnis gut war, habe ich das Beispiel einfach mit reingenommen. Und das zeigt auch gleichzeitig, dass man einen gewissen Spielraum hat und nicht den einen perfekten Schnittwert treffen muss, weil es sonst eine Katastrophe gibt. Wer sich jetzt noch ein bisschen mehr für die Theorie hinter den Schnittwerten interessiert, kann sich meine Blog-Beitragsreihe durchlesen. Die werde ich in der Videobeschreibung verlinken. Und ansonsten bin ich jetzt still. Die Fräsgeräusche habe ich aber extra mit drin gelassen. Los geht's!